Von Krumbach nach Kirchschlag. Fahrt entlang des Pfarrbachs in Krumbach. Bei der Rosenkranzkapelle links einbiegen in Trail durch den Katzentürlwald. Toll. Waldstraße nach links zur Markierung verlassen. Rechts halten. Rastplatz der Stille.
Der Tiefenbach. Die B55 queren und in den Zöbernbach Radweg einbiegen. Rastplatz vor der Abzweigung Taschenhof. Abzweigung Taschenhof. Vor Kirchschlag rechts über die Brücke über den Zöbernbach und gleich links im Pfad Richtung Niklasberg. Bei der Linkskurve um den Niklasberg gerade weiter. Kapelle bei Steinmühle.
Auf den Hutwisch über drei Kreuze. Links-Rechts-Kombination bei Habich. Die wunderschöne Anfahrt auf den Hutwisch. Optionale Route über die drei Kreuze. Der Rastplatz mit den drei Kreuzen. Die Hutwisch-Aussichtswarte. Der Single vom Hutwisch startet bei der Infotafel.
Links halten und kurz hinauffahren. Dann geht's gleich über den Wurzeltrail hinunter. Am Trailende zuerst gerade weiterfahren. Dann nach der Bank rechts zum Wiesenrand. Beim Höwirt links einbiegen und weiter zum Waldbauer.
Abfahrt von der Molterer Höhe. Vor dem Hof Waldbauer, unmarkiert links im Kiesweg. Zum Schloss Krumbach.
Links abzweigen beim Holzschild zum Schloss vor dem Hof Mohr bei Pichl. Waldstraße zum Schloss. Trail zum Schlosswirtshaus.
Beim Rastplatz vor dem Schloss spitz links in den Weg in den Haselgraben einzweigen. Schlosswirtshaus und Trail nach Krumbach.
Krummbach am Panholzbach.